Jo, ich möchte euch mal meinen Pelletofen vorstellen. Cosma, Cosma, ich drehe einen Film. Was ist denn das? Ah ja? Schick. Ich drehe einen Film. Du hast die Hose verkehrt rum an, Cosma. Ja. Ja. Reißverschluss nach vorne. So, das ist mein Foco Discovery, 8 Kilowatt Leistung. Pelletofen, halt hier sind die Pellets drin. Da passen ungefähr, das sind 15 Kilo im Sack. Ich denke mal, knapp die Hälfte passt hier hinten in den Behälter rein. Ganz einfach aufgefüllt. Staubt nicht. So. Alles klar. So ein Sack kostet 15 Kilo, ca. 4 € im Fachhandel. Und ab in den gelben Sack. Der funktioniert folgendermaßen. Wir haben einen externen Luftanzug. Das ist das hier. Und zum Glück zwei nebeneinander liegende Kamine. Und das ist eben die Abluft, ein sehr dünnes Rohr. Okay, hinten sieht das ganze Teil so aus. Ich habe gesehen, hier ist die Ansaugraumluft. Da ist ein Filter vor. Den muss ich jetzt erstmal kurz absaugen. Nach 1 Jahr Betrieb sammelt sich da ein bisschen Staub. So, nach 10 Sekunden absaugen sieht das Ding aus wie neu. Hier ist die kleine Brennkammer. Das sieht, wo die Pellets drauf fallen. Das sieht nach 2 Jahren ungefähr so aus. Geht noch recht gut. Alles schwerer Guss. Das wird hier oben reingelegt. So. Und das ist ein kleines Schutzschild, damit die Pellets vorne nicht rausfallen. Das kann ich jetzt mal hier drüben zeigen. So, ich habe ihn gerade mal ein bisschen sauber gemacht. Eigentlich noch relativ gut erhalten. Ein bisschen schwarz ist die Scheibe auch immer, aber das kann man alles sehr gut abwischen. So, das wird hier eingesetzt. Mal das rausnehmen. Das geht da muss alles drin rein. Okay. So, jetzt ist er eigentlich auch schon startklar. Fenster schließen. Kinder, ich habe euch gesagt, ich drehe einen Film. Ab! Sehr schön. Das kannst du ja fast einschicken. So, gestartet wird das Ding so. Raumtemperatur liegt jetzt bei 17,5 Grad. Zeit für Ofen. Einfach einschalten und los geht's. So, was soll man dazu sagen? Hier fallen jetzt quasi die Pellets automatisch in die Brennkammer. Dort hinten ist ein kleiner Finger, der ist so ungefähr, der fängt an zu glühen und entzündet das Ganze. Es sind 2 Luftkreisläufe, einmal die Raumluft, die wird hier oben durchgeschickt. Das ist hier also ein Wärmetauscher hier drin. Hier ist sogar eine kleine Rüttelplatte sozusagen, und man die durchströmende Luft von Ruß befreien. Das fällt dann runter in den Ofen, habe ich vorher auch schon gemacht. Und der andere Luftkreislauf ist eben der Verbrennungsluftkreislauf. Da wird die Luft aus dem Schornstein in den Ofen gezogen, hier unter die Pellets geblasen und durch das Pusten eben das Feuer angeheizt. Und dann geht das da oben ab in den Wärmetauscher und durch das Abgasrohr wieder raus. Ziemlich saubere Verbrennung. Wir lassen den Ofen jetzt erstmal ein bisschen in Ruhe. Er startet jetzt den Brennvorgang. Ja, und das habe ich natürlich jetzt vergessen hinterzubauen. Ganz schnell mit einer Schraube dran gemacht. Keine Angst. Okay. Da wird nur eine Schraube vorgedreht. Und dann ist das Ganze fit. So, bei der Abnahme gab es eigentlich keine Probleme. Das einzige Problem ist, man darf einen nicht zu großen Schornsteindurchmesser haben, weil es sonst die Abgase sind relativ kühl. Und wenn die ziemlich kühl in dem Schornstein aufsteigen, gibt es eine Versottung. Bildet sich halt ein bisschen Wasser, Kondenswasser in den Seiten des Schornsteins und dann versottet der Schornstein. Bei uns ist das kein Problem. Ach so, was ich noch zeigen wollte, weiß gar nicht, ob ich jetzt hier einfach so aufmachen darf. Mal
schon. Dies hier ist jetzt von einem Abend. Die Asche, es ist sehr wenig, was da anfällt. Also. Und die Asche ist auch super sauber und staubfrei. Warum heißt es staubfreie Pellets? Das ist ungefähr, sieht aus wie Kaffeesatz, wenn die Pellets verbrennen. Man sieht, wie sauber das ist. Das ist eine absolut saubere Angelegenheit. Und beim Saubermachen muss man eben so einen kleinen Düsenjet, lauter als ein Düsenjet, damit kann man den innerhalb von einer Minute sauber machen und dann geht's wieder in den Betrieb. Okay, ich mache hier mal zu, weil das Ding muss zuarbeiten. Und wenn die Verbrennung startet, geht's weiter. So, da unten geht's jetzt auch schon los. Da unten links in der Ecke, da sitzt der kleine Heizstab. Man sieht schon, es fängt schon langsam an. Wenn ich das hier mal wegnehme. Die Pellets entzünden sich da unten ganz langsam. So, fängt auch schon an zu qualmen. Also es ist absolut geruchlos, was da gerade passiert. Es riecht nach absolut nichts. So fängt es an. Hier oben läuft eine Zeit, wann die Verbrennung an sich startet. Halt in 8 Minuten ist der Ofen so weit, dass der zweite Lüfter drin angeht und die Raumluft halt erwärmt. Pellets zünden sich. Gleich fängt das Ganze an zu brennen. Erst langsam und dann immer mehr. Man kann ruhig im laufenden Betrieb alles anfassen. Ganz normaler Kreislauf. Unten läuft eine Schnecke, die sich immer ein bisschen dreht. Man kann das Ding natürlich jetzt auch einfach abbrechen. Man kann hier die Temperatur einstellen, die Power und so weiter. Okay, da jetzt entzündet sich das Feuer. Ganz einfach. Funktioniert das? Das ist wie halt so ein kleiner Brenner, hört sich das an. Man hört das Feuer von der Luft halt angeheizt wird. Da fallen immer so 3-4 Pellets rein und das passiert die ganze Zeit. Solange der Ofen brennt, hört man diesen kleinen Motor alle 5 bis 6 Sekunden, alle 10 Sekunden dreht sich die Schnecke und ein paar Pellets fallen dazu. Wenn man jetzt mehr Power aufdreht, dreht sich die Schnecke natürlich in schnelleren Intervall. Ja, und jetzt geht das so langsam los. Von der Zeit her dauert das ca. 8 bis 9 Minuten, dann ist der Ofen an. So, 3 Minuten später sieht das Ganze mittlerweile so aus. Jetzt, im Dunkeln hat es was von einem Kamin, aber an sich ist es halt ein Ofen. Vom Design her ist es halt ein Ofen, der unauffällig so in der Ecke steht. Der Brennvorgang hat eingesetzt. Die Therme hat sich eingeschaltet sozusagen. Man hört das jetzt auch. Also hier kommt jetzt warme Luft rausgeströmt. Richtig schön wie aus dem Föhn, nur im größeren Ausmaß. Hier unten bläst jetzt ordentlich Luft unter das Feuer. Weil das geht halt jetzt hier oben in den Tauscher rein. Und erwärmt halt die Luft, die hier durchströmt. Bis jetzt draußen haben wir jetzt eine Temperatur von 2,3 Grad. Bis eben war hier noch die Sonne auf der Seite. Die Raumtemperatur ist noch bei 17,5 Grad. Die Heizung ist komplett aus. Es ist halt nur das Warmwasser an. So, was ich jetzt noch dazu sagen kann, ist, dass der Ofen komplett anfassbar bleibt. Also es ist
wenn er jetzt ein paar Stunden läuft, ist er einfach nur warm. Man kann sich hier festhalten. Also das geht da hier vorne, sollte man nicht unbedingt anfassen. Das wird dann doch schon heiß. Die Glasscheibe auch nicht, aber hier das hier außen, das kann man alles anfassen. Das bleibt alles halt kühl. Das ist eben nur ein Ofen, der pustet. Wie ein Föhn, der wird ja auch nicht heiß außen. Und alles in allem liegt der Verbrauch bei circa, ich sage mal, wenn man den ganzen Tag durchheizt, verbraucht man einen halben Sack und der liegt bei 2 Euro. Und das hier, die Etage besteht aus 130 Quadratmetern. Man muss natürlich die Türen dann auflassen oder man baut sich in die Wände halt Absaugsystem oder in die Decken, wenn man einen Dachboden drüber hat, dass die Raumluft hier abgesogen wird, in die anderen Räume verteilt wird. Ich mache dann lieber nur die Tür auf und lasse das in den Flur rausströmen. Also wie gesagt, das kann ja alles drauf liegen bleiben. Keine Fernbedienung zum Ausschalten und so, aber das macht man nicht. Man will ja gucken, was man macht hier. Alles in allem, denke ich mal, eine sehr günstige Alternative zur Heizung. Wenn man sich jetzt natürlich noch einen Wasserführenden besorgt, dann könnte man natürlich den noch an die Rohre hier anschließen. Und durch eine Kreislaufpumpe halt, muss natürlich alles mit fachmännisch installiert werden, könnte man mit so einem Teil quasi seine komplette Wohnung zu einem sehr günstigen Preis heizen, da so ein Sack, wirklich ein teurer Sack, 4,20 Euro kostet, das sind echt Top-Pellets, ist das echt ein super Preis für eine warme Wohnung. So, der Ofen steht jetzt auf minimal. Ich werde jetzt mal aufdrehen. Die Flamme ist immer ungefähr so und die Luft, die hier oben rausströmt, ist echt Hammer. Das ist keine Parkhausluft, die aus dem Gitter rausströmt, das ist richtig warme Luft. Ich drehe das Ding jetzt mal auf und man merkt schon, jetzt ordentlich Dampf hier oben. Das Laufgeräusch hat man natürlich die ganze Zeit mit dem Fernseher dann ein bisschen aufdrehen. Jetzt gibt es auch schon ordentlich Dampf. Wird immer wärmer, ich kann mir vor jetzt gar nicht mehr atmen. Die Luft, die hier rausströmt, echt wirklich hammerwarm ist. Die Flamme wird auch gleich größer. Das ist hier alles voller Feuer. Es wird richtig heiß. 8 Kilowatt heiße Luft ist wirklich warm. Und jetzt sieht man schon, dass es langsam Dampf gibt hier. Verbraucht natürlich auch viel mehr Pellets. Oh, das war jetzt nur eine Demonstration. Ich fahre das Ding jetzt wieder runter. Ich brauche es wirklich nicht. 8 Kilowatt, damit kann man, denke ich mal, 100 Quadratmeter locker heiß machen. Ich fahre ihn wieder runter. Okay. So. Mehr gibt es jetzt eigentlich nicht zu sagen. Ich werde nochmal genau den Stromverbrauch messen, weil das ganze Ding funktioniert natürlich mit 220 Volt Strom. Und hinten steht 380 Watt drauf und ich werde nochmal genau messen, wann diese 380 Watt halt erreicht werden. Ich denke mal im Startvorgang, dieser kleine Pinüppel, der da glüht, ich weiß nicht. Ich muss mal messen, was das alles verbraucht und ich werde das nochmal dazu schreiben. So, ich bin jetzt extra mal aufs Dach gestiegen. Das ist quasi unsere Gastherme. Die ist gerade in Betrieb, wird wahrscheinlich das Wasser warm machen. Also man sieht es jetzt kaum qualmen. Das ist unser Pelletofen, rechte Seite. Also Verbrennung findet gerade statt und man sieht wirklich, wenn man sich das anguckt. Ich gehe mal auf die andere Seite. Also es ist wirklich, das Ding läuft jetzt hier 2 Jahre. Es ist kaum Ruß zu sehen. Das ist der Anzug, also da strömt die Luft rein. So, und dagegen jetzt mal den Kamin, der sich eine Etage tiefer befindet. Das sieht dann so aus. Das ist schon sehr rußhaltig im Gegensatz zu Pellet. Ist alles clean, saubere Verbrennung. Alles klar. Ach, ist das schön. 2 Grad. Herrlich. Ansonsten
wünsche ich euch auch alles Gute, einen schönen warmen Winter. Macht's gut.